Brüder und Schwestern, haltet fest. Euer Retter naht. Und wenn die Welt, und wenn die Welt sich erinnert, Eine Spitzhacke. Jetzt, wo du nix suchst, findst du's wieder. Ist es um diese Welt geschehen. Hier in seinem Schrein. Pass auf, den Willen beugen. Den sie vergessen haben. Nein, Mist, außer. Mit bloßen Fäusten wird das nix. Gegen den Schleicher. Pass auf. Ich schlag ihm auf den Arsch, gell? Der trifft am meisten. Was sagt er? Also noch einer. Geben wir zwei, oder wie? Was macht ihr denn da? Komm schon, raus, hammer's. Schon, oder? Muss mal. Anwesen, wenn ihr Probleme mit jemandem habt. Der zweite Ratsherr Arano wird sich darum kümmern. Aktivieren. Was ist denn dann? Ich los lieber. Ich frage mich, warum Miraak uns diese Schreine bauen ließ. Und ich fürchte. So, dann hätten wir grad noch einen Stein, oder? Hätt ich gesagt. Jetzt, wenn wir da hinten rundum reisen, dann kann ich die zwei Sachen finden. Hätt ich gesagt. Die Antwort. Genau da am Eck. Steig. Das Eck befindet sich genau da. Komm, hinter da. Die schlimmsten Befürchtungen. Der zweite Teil des Schatzes. Den mag ich haben. Und wenn ich grad verscher wird. Aha. Plündererfürst, sowas gibt's auch. Warte mal. Er markiert den Lästigen. Komm mal gleich. Alter, nimmer lästig. So, Chefin, wie schaut's aus mit uns zwei? Wir sind verloren. Rückzug. Vilkas, Respekt. Todesmal hab ich ja schon. Der zweite Teil. Vilkas, die Rüstung. So, wir haben jetzt Helm und Rüstung. Das heißt, jetzt können wir noch die Handschuhe und Stiefel. Jetzt, wenn ich da weiter tiger, dann komm ich um wieder. Hätt ich gesagt. Zum dritten Teil. Später mal. Da drum war ich schon, oder? Kann das sein? Schon, gell? War die Nummer mit dem Schwert. Ihr hättet nie herkommen sollen. Wer? Wer ist da? Was wollt ihr machen? Ein kopfloser Plünderer. Jetzt spielen können, der wollt was. Wie schaut's denn aus? So endzeitmäßig? Eine wilde Sau, geht doch. Bin ein wilder Kater. Der Bürstenbugel. Der schon so. Net das. Ja, gscheit isch hin, dann kapiert er's. Schatzi, wo sammer denn? Do draust? Wo saust denn do rum? Die Wildsau? Alter, wo sagt er denn? Bei dem Fluss do, bissel weiter ummert. Un jetzt sammer. Gehn mer zum Wasserstein. Das is do drum. Muss der Schatz sei. Wie schaut's denn aus? Bock auf Schweine? Hey, das. Warum in den Bugel? Woher seid ihr gekommen? Weil die Sau brennt. Bürstenbugel, geh rüber do. Dann hau ich das Kreuz ab. Ja und? Wo is die Sau? Woher seid ihr gekommen? Das wird eine Lehre sein. Serana, net trödeln, auf zum Schatz. Wobei, jetzt kommt erstmal das Tor. Mette, was? Net, oder? Der Wasserstein. Da bin ich vorbei. Oh Gott, der is do drum schun. Scheiße. Wie komm ich do uff? Das is aber Wildgas. Hat er Weg gesehen? Geht do irgendwo uff? Schaut mir hier nix aus. Wobei, das is gut. Da is ein Wegstein, oder? Hätt ich gesagt. Auf zum Windstein. Hier schuften wir, auf dass wir Der Wasserstein, ja gut, mir wurscht. Des Nachts holen wir uns wieder. Ihr werdet nicht Schluss damit. Gewinnen. Der Blödsinn is vorbei. Da kommt wieder der andere Pappenheimer. Ihr hättet nie herkommen sollen. Aber den Arsch kriegt er schon versohlt. Oder er versohlt mir. Je nachdem. Und zur Freude kommt der Drache dazu. Alles, was wir unternehmen. Troche. Tötet sie! Jemand muss mir helfen! Welch Verschwendung! Aber das Gute ist, jetzt weiß ich zumindest, wo ich mir die Drachenseelen anstelle. Hab ich die ganze Zeit noch net kapiert gehabt. Und der Drache fallt. Das hätten wir geschafft. Hat es hier noch gehaut? Pass auf. Hat der eine Seele? Der Little kann ich gehabt. Wie schaut denn aus? Die Drachen auf Solstheim, haben die keine Seelen? Alles seelenlose Geschöpfe, gell? Mein Aufstieg lässt zu wünschen übrig. Ja, pass auf, wir krallen uns jetzt den Schatz da hinten. Entweder sind die Handschuhe oder die Stiefel. Einen Platz hab ich, oder? Passt schon. Ist er das? Die Waffe nicht gehabt, oder wie? Mehr nicht, oder was? Wir kloppen. Weg da. Den Schatz brauchst du gar nicht. Aber ich brauch ihn. Wenn man dran kommt. Und die Handschuhe. Wobei, wenn ich die Rüstung verkaufe, bin ich besser dran. Das Styling liegt mir nicht. Und dann haben wir da hinten noch, was soll das sein? Goblins, typisch. Ja, Goblins. Ja, ein bisschen öfter. Bei der versenkt. Er wütet noch. Brüder und Schwestern, schaut mal da. Goblins, Jole. Bei der, wo ist der Schlummer, oder wie? Passt. Aber möchte ich da reinschauen? Das ist die Frage. Hab ich grad wieder aufgegeben. Und weiter drum gibt's noch einen Hafen. Oder so. Kommt man da um hinter den Hafen? Kann das sein? Der Walker. Der braucht die Schnauze. Wobei, da ist er. Die Nordküstenanlegestelle. Bei den Krabben. Mit einem kleinen Schatz, gell? Weißt du? Ein alter Beißer. Es ist ein toter Beißer. Woher seid ihr gekommen? So, was sagt er dann? Zumindest nicht abgeschlossen, gell? Ebenerz. Das hätten wir geschafft. Wo springt er jetzt? Ah, nicht, mir wurscht. Also, wart mal, der alte Beißer. Serana, der alte Beißer ist tot. Ganz zufällig. Der Sonnenstein. Der fehlt mir noch. Wo war denn der? Da drunten. Diesen Depp haben wir auch noch nicht gut gemacht. Der hat allerdings auf dem Weg gelegen, gell? Sagt er nicht so, wenn wir da umschauen. Vom Gipfelturm zum Sonnenstein. Oder von da aus. War nicht besser. Herr General, ich komm später vorbei. Mehr links von mir, die Richtung. Die Aschenbrut, natürlich. Die hausen da. Pass auf. Übers Geländer. Das hätten wir geschafft. So, ich vermute mal, der Nelok, oder wie der geheißen hat, haut da hinten bei den Schwammerl. Bestimmt ein Rammschwammerl-Planscher. Der Sonnenstein. Wobei, ein bissel Sonn kann die vertragen, du. So, der Wildgast kann der nimmer. Hallo Freunde. Das Drachenblut ist schon da. Ja, pass auf, da das gleiche Spielchen, gell? Weit von uns entfernt. Ja, bloß noch grad den Krempel weg. Wächst er uns doch so. Nein, nix Sülzen. Vorsicht! Die schleichen Anmarsch. Hier drüben! Der Herr Doktor Schleicher, geh doch. Damit er seine Watschen kriegt. Eine wohlverdiente. Kikas, i hubben. So, was spricht jetzt? Alle Steine befreit. Mehr nit, oder wie? Du, wart einmal. Der Schatz, wan hammer noch? Beim Blute, wo... Was? Hilf! Wir bleiben. Hier drüben! Da, wo soll das sein? Schleicher. Zwei Stück. Komm mal zu. Schau, Mann. Wart einmal, oder Wildgast. So, was spricht der nicht? Alles brennt, gell? Komm munter. Und es könnten Überbleibsel von den Zwergen sein. Schaut mal so aus. Pass auf. Rechts unten. Das dürfte da unten sein, oder? Hätt ich gesagt. Das ist ein Domi.